Ritalin und Chiago. Ich wusste leider bis vor, ich weiß gar nicht, vor ein paar Wochen oder so gar nicht, wer Ritalin ist. Und wir haben uns letztens irgendeinen Song reingezogen und am Ende kam, glaube ich, Ritalin als Vorschau mit irgendwas produziert von Crates Bodies. Und da war ich sehr verwirrt. Und seitdem haben wir Beef. Was aber offiziell ist, glaube ich, dass er der beste Freund von Chiago ist und ihn tatsächlich, glaube ich, zum Rappen gebracht hat. Bitte, bitte verbessert mich, falls ich falsch liege. Aber so habe ich das zumindest verstanden, dass Chiago durch ihn angefangen hat und dann haben sie zusammen Mucke gemacht. Aber ich weiß leider nicht. Das war vor meiner Chiago-Zeit, ne? Dann muss ich sagen, weiß ich leider nicht. Genau so? Okay, perfekt. Okay, ja, das habe ich irgendwie in einer Insta-Story gelesen oder sowas und dann... Okay, sehr schön. Hier unser Video zu Huso. Ach, ja, das ist sowieso so ein Wort wie Bro heutzutage, muss man sagen, ne? Sagt man auch oft zu den Falschen oder Richtigen, ne? Geht beides meistens. Musik, produziert von Dauna und Ritalin. Was wär ohne dich? Ach, was sind das, die beiden? Ohne dich wäre ich ja in Huso. Echt jetzt? Das singt der? Wo wäre ich ohne dich? Okay. Also schon süß. Wir ficken lang, lang, so wie der Pianist. Ich hab Angst, dass das hier nicht für immer ist. Schon von Anfang an warst du zu schön für mich. Ich wollte immer für dich singen, aber ich treff die Töne nicht. Ich war ein Lügner und oft schlecht drauf. Jetzt gut drauf und transparent wie ein Gefäß. Das ist ja voll gut. Hä, das ist ja voll gut. Ich hab Bock da drauf, okay. Das sagst du nur, um den offiziellen Beef mit Ritalin zu beenden. Richtig! Was wär ohne dich? Ohne dich wär Ritalin. Das passt auch gut da rein, das Wort. Schön. Wir ficken lang, lang, so wie der Pianist. Ich hab Angst, dass das hier nicht für immer ist. Schon von Anfang an warst du zu schön für mich. Ich wollte ja, immer... Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Schön die Kippen wegschmeißen. Bar, Alter, mein erstes Bier war Mixery, Alter. Mixery. Für dich sing, aber ich treff die Töne nicht. Ich war ein Lügner und oft schlecht drauf. Jetzt gut drauf und transparent wie ein Gewächshaus. Ich hab geträumt, schwache neben dir im Bett auf. Oh mein Gott, wie lange kennen die sich schon? Das ist ja voll süß, Mann. Die passen musikalisch auf jeden Fall zusammen. Ja, und so vom Humor und so anscheinend auch, ne? V plus Beste mit 14. Mein erstes Bier war Wodka. Ah, hör doch auf, Alter, hör doch auf. Transparent wie ein Gewächshaus. Ich hab geträumt, schwache neben dir im Bett auf. Glaub, mein Traum ist wahr, und nein, es war nicht nur ein Sextraum. Ich find's nein, irgendwie geil. Nein, es fühlt sich echt an. Du hast mir gezeigt, dass ich für meine Exe schlecht war. Du bist meine beste Freundin und du machst mich besser. Vielleicht mach ich dir... Ich find's irgendwie geil, dass die beiden irgendwie, ja, wie halt, und halt, ne, im Text... So, ich find's irgendwie süß, Mann. Als wären die halt echt zusammengelegt. Danke. Du hast mir gezeigt, dass ich für meine Exe schlecht war. Du bist meine beste Freundin und du machst mich besser. Vielleicht mach ich dir einen Sohn und ihm dann noch eine Schwester. Was wär ohne dich? Ohne dich wär ich ein Hurensohn. Aber durch dich bin ich. Aber durch dich bin ich. Aber durch dich bin ich. Was wär ohne dich? Ist die Hook so gut? Warum ist die Hook so gut? Echt schön. Ich find's witzig, wie die das in dem Video halt so darstellen, ne? Als wären die halt wie so ein Paar gewesen, aber halt sind halt beste Freunde, Mann. Das sollte ja auch so sein, ne? Deswegen eigentlich süß, das so zu interpretieren irgendwie. Geil. Ich bin ich, aber durch dich bin ich. Aber durch dich bin ich. Wir sind wie Messi, babe, weil wir perfekt passen. Und es wird immer messy, wenn wir Sex machen. Ich sag Berlin West, hatte nie ein geiles Pärchen als wir. Ich beweise deiner Mama, dass ich ernst mein mit dir. Und ich zeige dir Seiten von mir, die sonst keiner kennt. In dein Kissen. Die Jungs haben gerade die Zeit ihres Lebens.
Das kann man einfach so sagen. Die haben so eine geile Zeit gerade, Mann. Und es sei denen einfach so gegönnt. Und es ist so schön zu sehen, dass jemand halt, wie gesagt, so aus der Vergangenheit mitgenommen wird, ne? Was heißt mitgenommen? Also der ist halt, ne, der steht natürlich für sich selber. So, aber man muss sagen, Shi-Agu ist einfach gerade ganz weit oben. So. Und viele komische Menschen vergessen viele wichtige Menschen dann. Und das finde ich schön. Und es ist zwischen zwei Küssen eingepennt. Manchmal macht mein Ego, dass ich auf Macker mache. Doch du zeigst mir das auf und machst, dass ich daran wachse. Schatz, danke. Danke für die ganze Scheiße. Durch dich bin ich wie eine Speiche. Ey, habt ihr die schmuddelige Ute gesperrt? Ich will das Wortspiel mit den Reifen hören. Ganze Scheiße. Durch dich bin ich wie eine Speiche. Weil ich bin am Reifen. Und du bist frei. Du gehörst keinem. Aber wärst du eine Stadt, dann wärst du meins. Meins, meins, meins. Was wär... Süßes Wortspiel gewesen, muss ich sagen. Ohne dich. Ohne dich. Ich hat der eine Glatze dann, oder was? Nicer Typ. Das war's. Das war's. Das war's, Ritalin. Das war's, was mich so ein bisschen schockiert hat, ja? Das hat mich schockiert. Schockiert hat mich das. Oh, schöne Cowbell. Schöne Cowbell. Ach, das war ein süßes Lied, muss ich sagen. War gar nicht so, also ich sag ganz ehrlich, mit dem Video zusammen war es gar nicht mal so corny. Tatsächlich. Süß.